Dann, wen haben wir noch? Die da drin, Beatrice, Mortimer, der Dr. Tippett, die Gwyneth haben wir wieder geheilt. Tippett, Milton erholt sich auch schon. Selma, Thomas. Good evening, Mr. Elwood. Evening, Dr. Reed. Soldier, do you need assistance? Not really. I think I caught something in this bloody hospital. I swear I'm dead. Yet Ach nee, ich hab inside, doch was. Dr. Reed. Ich hab doch was für As long dich. as you remain here, I will make sure you don't have to worry about your health. Don't think you can do much about it. Damage is done. Ja, Goodbye kriegst es for now, trotzdem. Mr. Elwood. Damn. Oh, schau mal, Selma. Die hat jetzt wahrscheinlich extra gewartet, bis sie hier zum Thomas gehen kann. Nö, sie ist einfach nur in ihrem Bett. Pippa hat eine Erkältung. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Ja, so kann ich ja eh nichts Neues fragen, aber... Do you need medical help yourself, Nurse? I'm afraid I've contracted some illness, Dr. Reed. Not under my watch, Nurse. Take this. You'll feel better. Thank you, Dr. Reed. Goodbye, Sehr gut. Nurse Hawkins. Die sträubt sich gar nicht so wie alle anderen gegens behandelt werden. Der Rakesh ist auch Ding, oder überhaupt? Nee, ich hatte da was geleuchtet. So, wo gehen wir lang? So, Dr. Strickland ist gesund. Harvey hat auch Erschöpfung. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening, Dr. Reed. Any news about my operation? Glaube nicht, Is aber... there anything else that's bothering you? Can I help in any way? Really? Why has no one else asked me that since I got here? I thought I was in a hospital. Ja, da bitte. Unfortunately, you are not the only person who needs help. And complaining about it won't do you any good. Well, perhaps you're right, Dr. Reed. I'm sure if me missus was still alive, she wouldn't be happy with me going on like this. Goodbye for now, Mr. Fiddick. I'll see you later. You always knew the words to calm the children, Helen. Kann ich hier noch bespitzeln? Nö. Aber... Good evening, Doctor. How is my son doing? Oh, Abschiedsbrief. Habe ich das noch nicht gefragt? Boah, muss ich jetzt nochmal alles machen? Mortimer is extremely vague as to his motivations for committing suicide. Tell me more about what you know. As you say, Mortimer had no reason to die. All he said to me was that he wanted to make the world a better place. Aha. Why did your son feel so useless when facing the world? I think it was more that he could only see the melancholy facets of life. He couldn't help but dwell on such things. What do you think he meant by making the world a better place? Mortimer has always been a sensitive soul. Heal the world, He wouldn't talk to anyone for months after his father passed. make it a better It's like he place. carries everyone's sadness with him. I have read your son's suicide note. It was not an impulsive gesture, nor was it his first attempt. He threatened to kill himself a few times before. Aha. But I never thought he would dare to punish me this much. Punish you? Why? I've known for a long time he was not happy with his life. But I always hoped he cared enough to avoid making me suffer like this. Aha. Do you realize your son could try to kill himself again? He might succeed next time. I think about it every minute. But I won't stop fighting for my son's future. That's how much I love him. Okay. Ja. Bereitet sich jetzt das Schlimmste vor. Sie verweilen die... Boah. Also sie zwingt ihn ja gegen seinen Willen, so wie sie... Ja. Ich würde das nehmen. Bereitet sich auf das Schlimmste vor. Weil es könnte passieren, dass es wieder versucht. Is remarkable. But I fear that your son's decision to end his life has already been made. How dare you talk to a mother like that? Talk to me like that. I'm only trying to be honest, Mrs. Goswick.
As painful as this fatal end may be for you, you have to accept this is a possibility. No, I'll never accept it. Mhm. If my son was to die under your care, well, you have no idea what I'm capable of, Dr. Reed. Oh, fuck, Hinweis fehlgeschlagen. Ja, dann. Ach, Do Mann. you require medical attention as well, Mrs. Goswick? Do you know you're the Ich hätte only one wahrscheinlich who's voll asked auf me gut this? machen sollen und... No, I don't feel well, actually. Ich hätte wahrscheinlich... Despite what you think about Mr. Wahrscheinlich hätte ich I sagen can müssen, tell you ja, es ist toll, dass er sie hat. Und dann sagt sie, ja, genau, weil das und das. Und erzählt sie über die Geschichte, dann wieder ein Hinweis. Unfortunately, I can't say the same for this hospital. Goodbye, Mrs. Die Goswick. ist aber auch einfach eine Biest, Digga. Die, wenn ich mir das mit reden kann, die wird gleich weggefuttert. Okay, eigentlich auch nicht, aber... Oh, Dr. Aykroyd, dir geht's nicht gut. I'm quite busy right now, Dr. Reed. Do you need my assistance? Don't be ridiculous. I'm capable of dealing with this myself. I've just not taken the time to do so. Mhm. Then Du you kriegst are sie lucky that trotzdem. I have taken the time to do so. Consider it a gesture of solidarity between Ja, professionals. ja. I wish this hospital could have received as much attention from you, Dr. Reed. We do not see you in surgery very often. Boah. Thank you for your time. We'll talk later. Wie war das? Strickland mag ich lieber als ein Aykroyd, oder? Keine Ahnung. So, zu Rakesh müssen wir noch raus. Wow, wow. Hey, Rakesh. Ja, It's verschlossen. locked. Guck wahrscheinlich Good hin, evening, Dr. Reed. wenn ich ihn Such a mesmeriere pleasure oder to so. see you again. Kann ich aus seiner Leiche seinen Stift, Do you need seinen medical Schlüssel attention? looten. Well, the proximity of the dead is not the most healthy company. Even if the quiet can be appreciated. Jo, hier Don't bitte. take too many risks with your health, Mr. Chidana. None of us are immune to this disease. And that is a good thing. Death and disease is a constant reminder of our mortality. But you have my thanks, Dr. Reed. Jawohl. Goodbye, Mr. Chidana. Und jetzt haben wir noch das Gespräch mit dem... Hier, dieses Ausrufezeichen, das Gespräch mit Dr. Swansea. Und sonst heilen sich hier... ja, okay, hier hat Migräne der Oswald. Ich muss Newton noch finden. Der hat eine Erkältung. Der werde ich natürlich am Oswald vorbeilaufen müssen. Machen wir dann auf dem Weg nach draußen. Das rede ich erstmal mit dem... Weil bevor ich level nochmal, will ich erst hier mit der Ding zu unserer ehemaligen Schwester und die mal aus dem Verkehr ziehen. So, du willst mit mir reden? Dr. Schwanensee? Jonathan, at last. I've been worried sick. Have you solved the case of our poor Sean Hampton? Don't worry, Edgar. The reputation of Pembroke Hospital is secure. Sean Hampton was not the guilty party. Is that true? Oh, good news. Good news indeed. Mhm. Genau. What? Ich kann mit ihm auch darüber reden. Erstmal war es der Ascalon What do you Club. know of the Ascalon Club? Not as much as I would like. There have always been rumors about a secret society of vampires operating in the interests of the British Empire. Though I've never met a member. I crossed paths with one. A terrifying creature going by the name of Fergal. He was sent by the Ascalon Club to exterminate the Skulls of the East End. By the stole, Jonathan. If vampires are eliminating their own progeny, then dark times are upon us. Darker than I've ever witnessed. Okay, wenn du meinst. Bisschen näher herrutschen. Do you think Lady Ashbury would know of them? Jonathan, our beloved lady is not one for social dalliances, nor the assemblies of dark orders. She's a woman of superior taste and selective acquaintance. Okay. I found Harriet Jones. She's much the same old embittered
excellent she was, only she's been made a skull. Her transformation did not go well. Incredible. Well, why not bring her here? We could learn so much by studying her condition. It would be fascinating. Nein, das ist nicht gut. I doubt that. She can barely move. Perhaps we could learn more about the degeneration of skulls. Perhaps. But she could also belong to a new species. We know so little of the laws that dictate vampire reproduction. Ich glaube, er redet viel zu viel mit den Leuten. Ich soll ja gar nicht über das da unten reden, oder? Were there any studies made by your order on the subject? Not that I'm aware of. I will transmit your discovery to the Brotherhood's primate. He will be delighted. Boah. Eigentlich soll ich ja nicht, aber komm. Does the name Old Bridget ring any bells? Geht er nie wieder runter, also von dem her. Never heard of her. Why? A patient of ours? I must confess, I don't know them all. No, it's just someone I recently met. A fascinating woman. I had thought that perhaps... By the stole, Jonathan, you've met another vampire. I would appreciate an introduction, if that's the case. Nee, alles ist Pleasure gut. as always, Edgar. Ja, da ich mit ihm und mit der Lady Ashbury geredet habe, also wahrscheinlich voll verkackt. Gibt hier noch irgendwas Neues zum Klauen bei dir? Ne? Keine Briefe oder so? Nichts. Nichts Neues für mich geschrieben. Schade. Dann gehen wir jetzt wieder runter und raus. Haben wir das Gespräch mit ihm auch beendet. Na, was geht? Die ist wenigstens nicht krank geworden. Jetzt müssen wir hier ein Ding suchen. Dr. Tippets. Irgendwo hier unten müsste er sein. Ah, da, Newton. Reden wir auf der Treppe Hello mit again, ihm. Mr. Blight. Good evening, Dr. Reed. Schauen wir auf ihn herab. You doing your rounds as usual? Ja, auf jeden Fall. Do you need medical attention, sir? Afraid so. In the war, I was always worried about picking up something, getting some infection. Unfortunately, got that fear in London now. Da bitte. Throughout history, Gönn dir. some diseases have done more damage to armies than any weapon created by man. You are wise to be careful. You're working at the Pembroke Hospital, aren't you? That's a good enough reason for me and Oswald to go there. Goodbye, Mr. Blight. Oh, gehen die jetzt wirklich? Gehen die jetzt wirklich ins Krankenhaus, weil ich ihn jetzt geheilt habe? Boah, jetzt müsste Oswald auch heilen. Ich meine, 6000 EP sind jetzt auch nicht so viel, weil wir gleich 2000 brauchen, um einzelne Skills zu verbessern. Da oben links, da fährt ein Zug. Direkt da bei unserem Kopf bei den Lampen, da fährt ein Zug. Wahnsinn. Es ist nicht alles verloren. So, mein Ziel ist jetzt hier oben. Ereignis. Ein Ereignis hat stattgefunden. Da will ich hin. Und wenn das durch ist und ich hier oben auch alle geheilt habe, weil hier in den Docks, die erholen sich alle, bis auf ihn mit seiner Migräne. Ja, wegen der Migräne muss ich leider ihn heilen, weil ich zu ihm eh hin muss. Zum Mason. Wegen... Alles abgeschlossen, alles abgeschlossen. Hier! Finde jemand, der Blitzschrift lesen kann. Ja, okay, er hat halt seine Neuralgie. Das ist natürlich mies. Die sind alle nur Erschöpfung. Das ist das easy. Das heißt, wir gehen jetzt da hoch. Oh, warte mal, das ist nicht. Nee. Ist das eine Kiste? Ich dachte, das hat eben geleuchtet, dass ich es looten kann. Okay, wahrscheinlich bloß, weil es so hell ist. Da vorne, hier müssen wir über die Brücke. Wird halt ein bisschen gelaufen, aber ja, Mai ist halt so enter at your own risk. Ich muss einfach straight up, so gesehen, gefühlt geradeaus durch. Am besten links rumhalten und geradeaus durch.
Und dann einfach geradeaus durch bis zur Händler, bis zu ihr, dann kann ich sie nämlich denken. Jetzt ein bisschen links rumhalten. Und jetzt einfach. Ach, schon 15 nur. Bist du alleine? Nee, da oben ist auch noch einer. Oh, das sind noch deutlich mehr, aber dich nehmen wir mit. So, du bist down. Könnt ihr auch testen. Oh! Boah, mit dieser erschrocken. Au. Oh, reicht es, um ihn zu... Jo, hat gereicht. Jetzt kann ich den Loot auch mitnehmen. Weil die da unten nicht getriggert sind, okay. Das ist praktisch. Aber bin ich auf dem richtigen Weg? Ja, genau. Einfach geradeaus durch jetzt hier. Das ist nice. Oh Gott. Das ist nice. Da unten das Skull ist, ihn muss ich zerlegen. Und zwar so schnell wie möglich. Au! So, jetzt ist er down. So, dich habe ich jetzt auch. Ach komm. Oh, weg mit dir. Ach fuck, ich wollte ja noch Sachen upgraden. Die Schrotflinte und so wollte ich überprüfen. Ja, wir kommen noch an Unterschlüpfen vorbei. Da leuchtet eine Person. Ja, okay, aber, dann kommt, achso, das ist ja ihr, genau. So, einfach geradeaus durch ist mein Ziel, weil wenn ich durch dieses Tor bin, dann bin ich auch wieder in einem Safe-Bereich, wo nur die Leute sind. Da läuft schon hier unsere... Ist das die Stumme? Clayton, du bist safe. Ah, die Frau Popper, die ist auch safe. Hier, Joe hat Erschöpfung. Ja, und Barrett Lewis auch. Ja, ja, hört auf zu streiten. Ja, alles Hinweis bei Himmel. Oh, das hört sich gut an. Mhm, die hat einen Knacks weg. Okay, schade. Nee, die habe ich extra für dich dabei. Please take this medication. You'll feel better. All right. I'll take it then. It's not like I don't appreciate the gesture. Okay. Bye, Mr. Peterson. Wo ist jetzt hier mein... Hier, Herr Händler? You never lose Ja. your focus, do you? Right then. Wenn du was Gutes hast für mich, so die Rezepte oder so. Schau nicht so. Oh. Kleiner Teil ist guten, Chris. Teil ist guten, also das... Komm, da geben wir noch mal ein bisschen Geld für aus. Wer gute Sachen hat. You never... Do you need help, sir? Oh, 3 habe ich nur noch, aber es ist... Ist mir egal, die nimmst du. Quite agree, but I won't argue with you. Please take this. You'll feel better. Ja, ich werde nicht mit dir streiten, ich zwing dich einfach. Don't take it personally, but charity usually comes at a price. Human nature being what it is. Goodbye. Ja. Hab das sogar was abgekauft, das ist auch so rumzueiern. Ja, wer ist da oben? Unbekannt? Wait.
Unbekannt? Hello, young man. I'm Dr. Reed, and I would like to ask you a few questions. May I enter, please? Sorry, no, sir. My father does not like people entering our house, you see. Your father Doch, is geh worried rein. about you, boy. He asked me to look for you. So my father actually worries about me then. Okay then. Come on in. Geil, den kenne ich noch gar nicht. Harry, by the way. Even my dreams are soaked with glue. Charles Bezirksbedingung. Erstmal Harry, erstmal räume ich dir dein komplettes Zimmer aus hier. Is there only pain and suffering in this world? Boah, Harry, sei still. Ist jetzt Harry nur hier unten? Harry Patterson, Blutarmut hat der. Oh, gegen Blutarmut haben wir doch noch ein Heilmittel eben dabei, glaube ich. Gibt es hier noch irgendwas, irgendeinen Brief oder so auch rumliegen, was wir lesen können? Ja, ein bisschen Geld auf dem Nachttisch. Nehme ich mit, kein Problem. Du brauchst es eh nicht, du chillst eh nur hier in deiner Wohnung rum. Oh, Absagebrief. Ja, aber ich wusste doch, dass es hier einen Brief gibt. So. Sehr geehrter Mr. Peterson. Es ist leider meine Pflicht, Sie darüber in Kenntnis zu setzen, dass wir Ihre Bewerbung für die Stelle in der Werft ablehnen müssen. Ich danke Ihnen dafür, dass Sie uns im Gespräch die Schwierigkeit Ihrer Lage mit Ihrem kranken Sohn und Ihrer verstorbenen Gattin erläutert haben. Es ist auch ein ausdrücklicher Teil unserer Firmenpolitik, keine ehemaligen Verbrecher oder Häftlinge anzustellen. Ihre unseligen Verbindungen zu den berüchtigten Wet Boot Boys wurden ordnungsgemäß berücksichtigt. Dies sind schwere Zeiten, Sir, und Finch und Harper berücksichtigt zuerst jene Bewerber, die unseren flüchtigen Nachforschungen über unsere zukünftigen Mitarbeiter genügen. Sie haben ein tief empfundenes Mitgefühl. Möge Gott Ihnen und Ihrer Familie gnädig sein. Hochachtungsvoll, R.D. Harper. Okay. Joe Peterson, Details. Ach, der ist vom Joe der Sohn. Ah, jetzt, ja. Wegen seiner kriminellen Vergangenheit hat er jetzt keinen Job bekommen. Mal, ich habe Joe als einen Hinweis bekommen. Da. Für 24 Krieg, Joe und Barrett, Freunde, schau hier, wegen seines kriminellen Rufs kann Joe keine rechtschaffende Arbeit finden. Und hier, Harry Peterson, sein Sohn. Hatschi, ich muss niesen eben, verdammt. Sorry.